Wildschwein Leberkäs incoming, ja richtig gehört, wir haben wieder den geilen Wildschwein Leberkäs, das gute Teil ist mehr als nur gelungen, Props an die Familie Windisch, besonders für all die Leute, die ein gutes Wildfleisch wirklich zu schätzen wissen, kleiner Tipp, ein bisschen an Schorfen Senf drauf, wer es mag, ein Krenn, kommt mega, mega gut, Küsschen, geht raus an dieser Stelle.